51 Tau Fröhlich sprudeln aus dir alle Quellen, Heiter hüpfen aus dir die wilden Geschöpfe, Und dein mütterlich Leben nährt und erquicket sie alle, Weil sie unverwusst wohnen in deinem wonnigen Schoß. Aber wir Menschen, o sind wir's? Wir trauen nicht, wollen wissen, Statt dir zu danken für dein getrauliches Du, Deine dunkle Geruhe. O, dass wir trauten und säten getrost in das Dunkle, Und aus dem Dunklen sproste heilige Blust, Blühte hell heile Lust. Innigkeit reifte, es reifte der Weisheit Frucht, Reifte ein urfrisch freundliches Leben. Unverwusst wieder würde von Herzen springen Der hell sprudelnde Quell, allquickender Liebe. O, dass wir trauten und Wohlsein mütterlicher Urheimlichkeit, Umarmte Wonnig all unser Leben. Umarmte Wonnig all unser Leben. Umarmte Wonnig all unser Leben. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!